Hallo ihr liebe Leid, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins auf Pelzig. Yes. Indeed. Yes. Okay. Lloyds beisammen, ab zum Soldatengipfel. Vom Arsch der Welt in der Korkari-Wildnis. Querfeldei? Nee, nicht Querfeldei. Unsere Leute orientieren sich schon an der Stroß. Und wenn wir es schaffen ohne Überfall? Na, da guck nur einer Schau. Das geht ohne irgendeinen Überfall auf der Stroß. And here we are. Soldier's Peak. Schick. Maker's breath. Look at the size of her. What a Ziemlich geil. fortress. I told you the map would get us through the tunnels. Gebt's ruhig zu, ihr habt euch mehrmals verirrt. Bei Andrastes Blut, wie habt ihr alle den Weg von einer... Sehr beeindruckend, so viel steht fest. It's just teeming with history. Can't you feel it? So, I'll follow you about. From a distance. Ja, mach This das. place has the stench of death. I expect there's trouble up ahead. Ja, Zivilisten This is sollten where hier the hin wardens sein. trained and lived? I imagined it would be like a tiered Ukluk with battle rings and many levels. Instead, it is drab, a castle like every other. Cheer up, Sten. I'm sure we'll be able to find some skulls for you to smash. Ach, dieser ätzende, zynische Saffron. Hervorragend die Bereicherung. Okay, ja, das sieht eigentlich schon ziemlich cool noch in einer hochmittelalterliche Burganlage aus. Gefällt mir. Und? So viel zu der Distanz, in der er sich mitbewegt, ne? Fall back! Fall back already! Taking the peak will not be easy, my lord. I gave the Wardens one chance to die with honor. Instead, they hole up like cowards. We follow the King's advice then. Starve them out. But the peak has months of supplies. Then we wait. When they are too weak to lift their weapons, we will send them to their final judgment. Nett. What was that? Felt a bit woozy there. I'm not mad, am I? You saw it too? Ich hatte auch eine Vision, Levi. Es war eine Art Wachtraum. Reißt euch zusammen. Geh mal. Yes, Warden. Gosch halte, hinterher latsche, froh sei, dass du überhaupt mit dabei sein darfst. Okay, da können wir mal nicht durch. Oh, das sind hier jede Menge Kadaver noch. Die anscheinend auch hier die Zeit überdauert haben. Ja, Arland, Skelett, einen herzlichen Glühstrumpf. I shall do it. Nette Geräusche machen die Skelette. Arland Leichnam. Als die Geschädigte habe ich mit Leichnam automatisch so einen untote Erzmagier im Kopf. So. Gut. Ah, da steht noch einer dappig rum. Arlands Lord. Mhm. Okay, das war dann wohl ein I Edelmann. think they've seen us. Okay, derzeit noch kein Stufeaufstieg möglich. Ich möchte trotzdem gucken, ob es hier noch was zu plündern gibt. Sieht aber nicht so aus. Da kommen sie schon. Oh, Wächter. Das sind jetzt wohl die graue Wächter, die ehemaligen. Wir sehen da leider nichts durch den scheiß Nebel, in dem die scheiß Viecher da unterwegs sind. It is begun. Halt mal den Gaul an. Du Wächter-Skelett. Wächter-Akolyt. Ah. It is begun. Gut. Dann kann Stan jetzt auch wieder aufsteigen. Mal hier ein bisschen was. Geschicklichkeit hatte ich eigentlich gar nicht. Mal so dumm grad. Dann... Ja, machen wir die Rüstungsdurchtrennung. Zum Schluss des Zerstörer. Alter, nur wenige können den wilden Schlägen eines Zerstörers standhalten. Jeder Angriff trennt die Rüstung des Ziels ein wenig auf, wodurch sie kurzzeitig an Effektivität verliert.
Ein Effekt dieses Talents, Moment, die Effekte dieses Talents sind nicht kumulativ. Trotzdem ziemlich geil. Oh, jetzt kommen hier vom Haupteingang noch welche. Ach, Wächter. Meisterspeer. Very begin the onslaught. No mercy. Der Kasper steht hier die ganze Zeit einfach noch rum und macht gar nichts. Okay. Die Skelette können wir noch plündern. Schwacher Lyriumtrank nehmen wir gern. Silberring nehmen wir auch. Können wir auch vertickern, das Zeug. Sofern wir nicht wieder überladenes Inventar haben, ist alles cool. Säurebeschichtung, das ist dann der Scheiß, der immer zuerst rausfliegt, ne? Antike Wächterarmbrust aus Eisenborke. Mhm. Nehmen wir alles. Nehmen wir alles. Festung, da können wir dann reingehen. Und wir flattern erst nochmal die ganze Kadaver. Zweiter Stock, da müssen wir wahrscheinlich über die Burgbrüstung dann I shall gehen. do Ne? it. It Lebensstein, shall be done. bisschen Silber und ein Kupfer. Da ist noch eine Statue, die wir uns noch angucken vielleicht, ne? Vielleicht kommt hier noch eine kleine Sequenz. As you say. Okay, Kodex über den Bau des Stützpunkts Soldatengipfel. Okay. Erfahren wir einfach noch ein bisschen was über die Story zu dem Ganzen. Echt was. Nicht Notizen, das wird wahrscheinlich Kultur und Geschichte sein. Jo. Der Stützpunkt der Grauen Wächter am Soldatengipfel wurde in der Mitte des Zeitalters des Ruhms, wenige Jahrzehnte nach Ende der Zweiten Verderbnis, erbaut. Bis dahin hatten sich die Grauen Wächter Fereltons in Schlössern und Festungen großzügiger Adliger niedergelassen. Gaspar Asturion, der Kommandant der Wächter, wünschte sich jedoch ein befestigtes Hauptquartier, in dem seine Truppen trainieren und leben konnten. Er plante Soldatengipfel zu einer eigenständigen Stadt zu machen. Da den Einwohnern Fereltons der Sieg über die dunkle Brut und den Erzdämon Zazikel noch frisch im Gedächtnis war, spendeten viele von ihnen bereitwillig Gold für den Bau von Kommandant Asturions Festung. Soldatengipfel wurde in einem Zeitraum von nur 10 Jahren fertiggestellt und dem Erbauer in 934 Zeitalter des Ruhms gewidmet. Aus die Geschichte der Grauen Wächter in Ferelden von Bruder Genitivi, Scholar der Kirche. Okay, das klingt ja vorerst eigentlich ziemlich cool. Wird sich allerdings wahrscheinlich ziemlich runtergewirtschaftet haben, und da das auch relativ nah an Denerim ist, wird es wahrscheinlich der Hauptstadt irgendwann ein fetter Dorn im Auge gewesen sein, weil die halt im Prinzip irgendwie Legion innerhalb von Ferelden darstellen. Dass die allerdings zum Nutze Fereldens sind, haben sie wohl nicht gesehen, oder die Wächter haben sich gegen den König gestellt. Wird sich noch zeigen. My spells are of no use in this matter, Commander. There is more to leading men than sorcery, Avernus. I will remind them that they're wardens. Men, I won't lie to you. The situation is grim. Our forces outnumbered, our bellies empty, and our hearts are sagging. But we are wardens! Darkspawn flee when they hear our horns. Archdemons die when they taste our blades. So are we to bend knee to a mere human despot? No! I, for one, will never give up. I, for one, will never surrender just to dance on Arlen's gallows. So I propose here and now, in these hallowed halls where generations of our brethren stood vigil against darkspawn and evil, that we send a message to that fat bastard. In this sacred place, proud men, strong men stood defiant, and would rather die than submit to tyranny. So brave, even when starving. And my great-great-grandmother stood with them. Okay, König Arland war ein Tyrann. Ich kann nicht glauben, dass der König die Graue Wächter angegriffen hat. Von mir erstmal neutral. Not much is known of King Arland. The War of Succession that followed his death, now that was a piece of work. Lasted nearly a decade, and almost burned Denerim and the palace to the ground. Loads of history was lost, but maybe there's answers to that inside. But I've gabbed enough. Lead on, my friend. Klingt doch ganz gut erstmal. Bekundung des Widerstandes. Also der NIA-Führer war anscheinend auch eine Frau, die hat man jetzt auch hier gerade gehört.
Auf dem Plakat steht, auf diesem Grund erhoben sich untadelige Männer gegen einen Tyrann. Sie wichen nicht zurück und traten für ihre Freiheit ein, und sie sind gefallen. Sie ist von den Verteidigern der Grauen Wächter unterzeichnet, die von König Arlands Truppen belagert wurden. Die Namen der Gefallenen lesen: Hauptmann Milo, das schwarze Frettchen, Stuhlschmeißer Lopez, Sir Derek von Orlais und Jason der Langbogen. Alan der Nörgler, der Kartographenmärtyrer, David der Stille, Dustin der Farbenblinde, Ebengar von den schwerfälligen Brüdern, Farrell der Wilde, Sir Graham der Unermüdliche und Jason Saint-Les Argonaut. Okay. Saint-Les Argonaut. Also Argonauten ist ja eigentlich aus der griechischen Mythologie mit Jason und die Argonauten, ne, mit seinem großen Schiff, mit der Argo. Und die Crew wird halt die Argonauten genannt. Langley der Teuflische, Glückskind Lacuna, Mad Dogs Meadows, Matthias der Blutige, McGurk der schreckliche Priester, Melissa die magische Missetäterin, Ohm der Gestreckte und Packratte Derksen, Feldwebel Red Morrison, Santos der schweigende Säbel, Säuren Erik, Triefaugen Santos und Wellborn das reinigende Feuer. Ja, sind ja sehr geile Beinamen mit dabei. Very well. Und aus aller Kulturen im Prinzip mit dabei, ne? Von Grieche bis Deutsche, Franzose, Engländer. Ist alles mit dabei. Bin ich echt nicht schlecht. Okay, da kommen wir hier nur in den Bereich. Bringt uns allerdings so überhaupt nichts. Okay. Moment, ich depp. Du hätte ich weiter gemusst. Oh, du ist der Leichnam, der arkane Schrecken. So, du Sausack. Warte mal. Das ging aber fix. Aber offensichtlich haben sich hier einige Untote breit gemacht. Geht's zu der Kaserne? Und ein paar Skelette. Naja, so viele haben hier jetzt nicht gewohnt, wie es aussieht. Wahrscheinlich nur so ein paar Rekruter oder so, ne? Kommandant Atla. So, dann rahmen wir da mal. Nee. So rum. Okay. Ja, probieren wir es so. Aber Morrigan, heil doch bitte das Seppel. It shall be done. Okay, dann können wir jetzt flattern. Notiz. Kommandant Atlas, bitte. Very well. Okay, Kommandant Atla, das war ja die Dame, die sich geweigert hat, am Galge zu tanzen. Weil wir sie dann, die wird wahrscheinlich bei Notizen mit dabei sein, ne? Gucken wir doch gerade mal. Jo, da haben wir sie. Soldatengipfel ist mehr als wir dachten. Hier ist dunkelste Magie am Werk. Die Männer sehen Dinge und können Albträume nicht von der Realität unterscheiden. Die Toten kehren ins Leben zurück und greifen uns immer und immer wieder an. Darüber hinaus werden wir von dunklen Kreaturen angefallen, wie wir sie noch nie zuvor gesehen haben. Wer auch immer dafür verantwortlich ist, will uns alle vernichten. Die Armee des Königs ebenso wie die Grauen Wächter. Schickt Hilfe! Wir halten nicht mehr lange durch. Kommandant Atla. Okay, du war anscheinend während der Belagerung was richtig Übles am Werk. Ah ne, Quatsch, Kommandant Atla war der und nicht die generelle Kommandantin der Graue Wächter. Okay, egal. Da habe ich es ja nicht mit einer eindeutig, sondern eher mit einer etwas männlicher Frau stimmt vorgelesen. Könnte genauso gut sein, dass es ein etwas femininer Kommandant war. Okay, der hat sonst nichts, der Helm der Grauen Wächter. Nur, dass er aus Silberit ist. Eispfeile, die können wir wieder gut teuer verticken. Okay, dann gucken wir uns jetzt mal die einzelnen Räume an. Da geht es hier in ins Offizierscasino. Okay. Achtung.
Okay, das ist nur ein Gang. Hier geht's ins Offizierscasino. Sieht ja reizend aus. Also hier wurde dann wohl gespielt, Würfelspieler, vielleicht auch ein bisschen Brettspieler. Hauptsache man kann drauf wetten, ne? Verstärkter Lederhelm. Geil. So ein Scheiß will ich ja nicht mal in eine Truhe packen. Okay, das war ja der große Pausenraum. Hier geht's dann in die Archiverei. Das ist dann schon etwas interessanter. Und hier wimmelt's von Dämonen. Oh, und der Archivar ist auch noch mit dabei. Hallo, Archivar. Ups. I shall do it. Gut, dass der Archivar ein Dämon ist. So. Machen wir das doch so. Von meine eigenen Leute noch eingefroren, aber scheiß drauf. Very well. Die Dämonenhände ein bisschen Verletzungsausrüstung, frorene Blitz. Buch des Archivars. Das Buch ist größtenteils verbrannt. Du kannst hier und da ein Wort lesen, aber mehr nicht. Aber es gibt eine Vision. Almost done. The truth must be told. What does it matter? We're dead. Our grand rebellion so close. And to die here, a stillbirth. We never should have done it. Wardens aren't supposed to oppose kings and princes. Should we stand idly by? Oh je. Another one. Rebellion? What's this about a rebellion? If only the book weren't burned. Widerspricht alles, wofür die Wächter eintreten. Vielleicht gibt es auch andere Unterlagen. Wir müssen uns um Wichtigeres kümmern. Vielleicht noch andere Unterlagen. We can only hope. Also derzeit sieht es eher noch aus, als hätten die Graue Wächter gedacht, sie müssten sich in die Politik jetzt plötzlich einmischen. Und das hat wohl dem König überhaupt nicht gefallen. I shall do it. Schwacher Geisterbalsam, so ein Scheiß. Okay, Buch. It shall be done. Die Geschichte von Soldatengipfel, Kapitel 2. Ist doch dann auch wieder etwas spannender. Kultur und Geschichte. Jo. Von wem ist es? Wieder von Genitivi. Als er sich seinem 60. Lebensjahr näherte, kamen Gerüchte auf, dass die Verderbtheit in Asturiens Blut begann, ihren Tribut von den Kommandanten der Wächter zu fordern. Berichten aus dieser Zeit zufolge durchlebte er grauenhafte Wachträume und hörte, wie sein Name in den dunklen Ecken von Soldatengipfel geflüstert wurde. Es heißt, Asturien habe Stunden über Stunden allein in der großen Halle verbracht und Dinge gemurmelt, die nur er allein verstehen konnte. Viele glaubten außerdem, dass Asturien im Geheimen eine Erweiterung seiner Festung plante. Neue verborgene Gänge und Nischen sollten ihn vor den Schatten beschützen, die ihn heimsuchten. Ob es Asturien gelang, sein Projekt abzuschließen, weiß niemand. Sein Verfall wurde für jeden offensichtlich, der auch nur ein wenig Zeit mit ihm verbrachte, sodass er bald durch Frieda Hallweg als Kommandantin der Wächter ersetzt wurde. Das war jetzt die wir gesehen haben. Asturien wurde nach Orzammar gebracht, wo er sich dem Ruf, dem letzten Ritual der Grauen Wächter unterzog und ehrenhaft in seinen Tod ging. Wahrscheinlich Hansen du in die hohe Wege, in die tiefen Wege hieß das, ne? Hansen in die tiefen Wege geschickt, damit er dort gegen die Darkspawn die ganze Zeit kämpft. Weil die Zwerge kämpfen ja in ihre tiefe Wege eigentlich ständig gegen Darkspawn, Verderbnis hier oder her. Die dunkle Brut lebt ja dort ohne eigentlich. Das heißt, die Zwerge haben immer mit einer zu tun. Und in einer Verderbnis sind die Zwerge leider die Erste, die überrannt werden. So, ist eigentlich sehr schade drum, weil die Zwerge an sich ganz cool sind. Und in Dragon Age zwar sehr traditionsgemäß und sehr stur und starr in ihrer Tradition dargestellt werden, aber das sind trotzdem Zwerge und Zwerge sind immer cool. Make them pay for every inch, men! Hold the flank! Avernus, we need you! Nelate Obrasov Sichan Hoppla! Contraste's blood! What? More Avernus! Whatever it takes! Alter! Press them! Press them now! No! I
men. Fool. So much death, suffering, and oh yes, blood. The veil is torn now. Your soul is mine, Avernus. Acolytes, retreat now. The battle is lost. Avernus! What just happened? Oh no, more fighting. Okay, also die Graue Wächter waren anscheinend richtig üble Scheißer. Die haben nämlich hier Dämonen beschworen, und zwar auf Befehl von der Kommandantin hier. Und die Truppe des Königs scheinen sie einfach ausmerzen zu wollen, ne? Die scheinen hier korrumpiert worden zu sein. Die Akolyte haben Dämonen beschworen auf Befehl der Kommandantin hier. In dem Fall, tja, du hättest es noch im Gesetz wohl verdient, gehängt zu werden, wenn sie sowas in Auftrag gibt. So, dann kümmern wir uns mal um den Dämon des Zorns hier. Der ist interessanterweise noch nicht als Flammegestalt dargestellt. Wir kümmern uns um die sehen aus, als würden ein Supporter, ne? Mir gefällt es, ne? Dass die aussehen, als würden sie Supporter. Ja, das sah nämlich aus, als hätten sie einen Ukabutbar gemacht. Oh. Was für Sausäcke. Okay. Warte mal. Morrigan. Einmal Heilung. Du heilst dich gerade bitte mal schnell selber. Und du nochmal fast Stan. So, jetzt ist er wieder angreifbar. Und irgendwann ist gerade geplatzt. Das war wohl der Treffer. Warte mal. Saffron bitte heilen. Und so. Meine Fresse. The Wardens summoned demons. Sieht wohl so aus. And my grandmother, she knew. War wohl ein ziemlich ekliges Kapitel der Wächter, ne? Wächter verbieten die Blutmagie nicht, was immer für den Sieg nötig ist. I believed that my family was better than that. But answers may lay up ahead. Okay, wenn dem wirklich so ist, mit Blutmagie und so weiter, pipapo, tja, dann bin ich ja in bester Gesellschaft hier und eher Hauch des Winters, Drachenknochen, ja geil. Kälteresistenz, Kälteschaden, strahlt Kälte aus. Okay, das Ding nehmen wir uns doch glatte mal, gib her. Wo ist es dann? Hauch des Winters. Braucht 36 Magie, macht mehr Schade. Hat eine größere Reichweite und Zauberkraft. 25 Kälteresistenz. Kälteschaden nochmal und strahlt Kälte aus. Ja, das sieht doch auch ganz nett aus, ja. Nehmen wir doch glatt. Und wir kämpfen ja eh sehr viel mit Eismagie. Ja, strahlt Kälte aus, heißt einfach nur, dass es hier optisch ganz lustig aussieht. I shall do it. Es funkelt. So, mehr macht's eigentlich dann nicht, ne? Okay. Coole Sache, da geht's weiter am Schrein. Himbeermarmelade. Okay. Uno momento.
Okay, da können wir noch nicht hier zur Brücke. Himbeermarmelade. Okay, Kapitel 3 ist es dann. Ach, wenn es nur Himbeermarmelade wäre. Okay, gucken wir doch mal. Nach Asturians Tod uferten die Gerüchte und Spekulationen aus. Eine der lächerlichsten Geschichten dreht sich um Asturians angebliche Besessenheit für eine legendäre Elfenprinzessin, die er mit Hilfe von Blutmagie und Himbeermarmelade, der Lieblingsspeise der Prinzessin, in einer Geheimritualkammer wiedererwecken wollte. Frieda Hallwig, die Kommandantin der Wächter, veranlasste eine umfassende Untersuchung von Asturians geheimen Plänen, die jedoch keinerlei Beweise lieferte, dass irgendetwas an Soldatengipfel verändert wurde. Kommandantin Hallwig ließ verlauten, dass die Gerüchte über Asturian eine Beleidigung seines Andenkens seien und dass allen, die diese wiederholten, harten Strafen drohten, auf diese Weise... einfach nur harte Strafen drohten. Auf diese Weise wurde dem Gerede ein Ende gemacht. Klingt ja nicht gerade so, als wäre es hier sehr ruhmreich und besonders toll zugange. Also da können wir wohl noch nicht durch. Hier haben wir noch was. Kommandantenquartier. Ich denke, das können wir noch machen heute, weil wir neigen uns wieder der 25 Minuten. Und so mit dem Ende zu. Huch, da steht eine Sophia. Step no further, Warden. This one would speak with you. Wer da was seid ihr? Argreife nix, was ihr sagen könnt, ist für mich von Interesse. Warum soll ich mit euch sprechen eigentlich? Because this peak is mine. This one is the Dryden, Commander, Sophia. All these things. Grandmother? You have slain many of the demon ilk to get here. This one would propose a deal. Okay, Levi, ich fürchte, eure Urgroßmutter ist besessen, vor allem ihr Leiche, ne? Dann erzähl doch mal. The Kyun is quite clear in matters of demons. Destroy them quickly, efficiently. Enough talk. Deal with me now, warrior, and you will thwart many of my kind. This one will explain. The Soldier's Peak traps me. This one sees so many tantalizing places in the Dryden's memories. This one would see the world herself. For me to be free, into the Old Mage Tower you go and destroy. In return, this one seals the veil. No more demons, no more enemies. Your peak would be safe. Just let this one go into the world. Was zerstöre ich da eigentlich? The magics, all moving things, the very stone if you have the power. Something inside keeps my kind locked away. Was genau werdet ihr tun, wenn ich euch befreie? This one will roam, this one will see, this one will feed. But without me, the veil will grow weaker. More demons, more misery. You choose just one of my kind, or many. Okay, erzähl doch mal was von Sophia Dryden. This one knows all, but will only talk after the tower lies broken. Okay, bevor ich eine Vereinbarung eingehe. Müsst ihr mal Levi alles erzählen? Könnt ihr mir etwas über den Turm erzählen? Macht mir die Vereinbarung schmackhaft. Welchen Nutzen kann ich persönlich rausziehen, ja? Your kind likes gold, yes? This one knows of all hidden places. If you help, this knowledge is yours. Erzähl doch mal Levi noch alles. You get your gold and nothing else, whelp of the Wardens. The levy gets no questions, no answers. I wouldn't have you deal with her or it on my account. Erzähl doch mal was über den Turm. You only must destroy. For your purpose, there is nothing more you need. Naja, vielleicht können wir sie dann noch immer noch umbringen. Na gut. Good, good. Nothing must live. Gnash stone with teeth if you can. Dämonische Pakte. Schauen wir doch erstmal, wie gesagt, dass wir das hinkriegen. Dann kann sie ihren Teil erfüllen und dann können wir das Ding ja auch immer noch abmurksen. Wäre ich zumindest sehr stark dafür, das Ding dann noch zu töten. Fähigkeit unzureichend. Na toll. Okay, dann würde ich sagen, ihr liebe Leute, mache ich an der Stelle wieder meinen Cut. Und wir sehen uns übermorgen wieder zu Let's Play Dragon Age Origins auf Pelzig. Also machen's gut und bis übermorgen dann wieder.
Iron Yankee.